Salü, bonjour, herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Mein Name ist Mischa Hofer und heute gebe ich euch 12 Tipps für eine unvergessliche Fahrradreise. Damit nicht nur die Deutschschweizer dieses Video verstehen, mache ich das Ganze einmal auf Hochdeutsch. Somit können auch mehr Leute von diesen Tipps profitieren. Bestimmt gibt es unter euch noch Leute, die viel mehr Erfahrung mit Fahrradtouren haben. Deshalb bitte ich euch, eure Meinung, Ergänzungen oder weitere Tipps in die Kommentare zu schreiben. Willst du wissen, wie du einen optimalen Übernachtungsplatz findest oder wie du mit möglichst wenig Geld möglichst viel erleben kannst? Dann bleib auf jeden Fall dran. Wie viel habe ich auf meinen 2 Radtouren insgesamt ausgegeben? Was habe ich mitgenommen? Und wo genau bin ich durchgefahren? All das findest du im zusätzlichen Dokument, welches in der Infobox verlinkt ist. Ja, und dann kommen wir auch schon zum ersten Tipp und der wäre der Mut zum Anfangen. Alles beginnt immer mit einer Idee, ausgelöst durch eine Inspiration. Die Idee entwickelt sich immer weiter und irgendeinmal ist der Moment gekommen, wo man sich entscheiden muss. Entscheiden, ob man seine Idee einmal umsetzt oder ob es für immer ein Wunsch bleibt. Um eine Idee umzusetzen, muss man immer irgendwo beginnen. Aber wo beginne ich nun? Beginne zum Beispiel mit dem Planen deiner Route oder schreib dir auf, welche Dinge du noch benötigst in deiner Ausrüstung und wo du sie dir beschaffen kannst. Ich weiß, der Start ist immer hart. Doch wichtig ist, dass du mit irgendetwas beginnst und dich dann nicht sofort im Detail verlierst. Beginne einfach gerade mit dem, was dir am liebsten ist. Der nächste Tipp wäre Informationen filtern und festhalten. Sobald du Informationen zu googeln beginnst, wirst du von Informationen nur so überhäuft. Gib also auf Google möglichst spezifische Stichwörter ein, damit du möglichst rasch deine gewünschten Informationen erhältst. Ich rate dir dabei, alle Informationen, die du sammelst, gleich in ein Word-Dokument zu kopieren und dieses auch schon ordentlich zu gliedern, damit du die Informationen jederzeit schnell wieder abrufen kannst. Kommen wir nun zu einem sehr essentiellen Tipp und der wäre Budget festlegen und Ausgaben tracken. Bevor du losradelst, solltest du dir auf jeden Fall ein Budget festlegen. Überleg dir erstens, wie viel Geld du maximal ausgeben willst und zweitens, wie viel du so täglich ungefähr gebrauchen wirst. Plane zudem immer eine Reserve ein, denn du weißt nie, was auf dich zukommen wird. Zudem empfehle ich dir, deine Ausgaben zu tracken. Das heißt, all deine Ausgaben zu notieren. Das dient dazu, dir deine Einkäufe ins Bewusstsein zu rufen. Viele Dinge kaufen Menschen im Unterbewusstsein ein, ohne dabei die Auswirkungen auf ihr Budget zu kennen. Immer alles zu notieren, klingt zu Beginn sehr mühsam. Und ist es auch. Ja, ist es wirklich auch. Aber trotzdem ist es ein sehr effizienter Weg, sein Budget im Griff zu haben. Ich selbst habe mir jeden Abend in den iPhone-Notizen notiert, was ich durch den Tag alles ausgegeben habe. So hatte ich immer einen perfekten Überblick über meine Ausgaben und wusste sofort, wann ich vom Budget abwich. Wichtig! Tracking erfüllt seinen Sinn nur, wenn ihr wirklich alles notiert. Und damit meine ich alles. Auch die 5 Franken für den Kaffee oder die 2 Franken für den Twix. Denn auch die kleinen Beträge summieren sich früher oder später zu großen. Im Zusatzdokument, welches in der Infobox verlinkt ist, findest du die genauen Ausgaben, welche ich während meiner 2 Fahrradreisen hatte. Beachte zudem noch, je mehr du planst, desto weniger Geld benötigst du. Wie man so schön sagt, Zeit ist Geld. Hast du zum Beispiel am Abend zuvor keine Lust, dir eine Schlafgelegenheit für den nächsten Tag zu organisieren, wirst du am nächsten Tag einfach an einem sehr unkomfortablen Ort schlafen oder in einer sehr teuren Unterkunft. Schläfst du immer in der Scheiße, wird sich das mit der Zeit auf deine Motivation auswirken. Schläfst du immer in teuren Hotels, wirst du früher broke als geplant. Plane also voraus, um einen guten Mittelweg zu finden. Dies würde uns auch schon zum nächsten Tipp führen und der wäre die optimale Unterkunft finden. Um eine für dich passende Unterkunft zu finden, solltest du dir bereits im Voraus überlegen, was deine Komfortsansprüche sind, wie viel Budget du hast, wie das Wetter wird und was du in dieser Unterkunft erledigen willst. Grundsätzlich sollte die Unterkunft immer so gut wie möglich deinen Bedürfnissen angepasst sein. Brauchst du also einen Ort, um deine Wäsche zu waschen, dann achte darauf, dass die Unterkunft dies auch ermöglicht. Plane zudem ein, dass es vielleicht mehr als eine Nacht dauert, bis die Wäsche trocken ist. Hier blende ich dir jetzt eine Tabelle ein. Dabei siehst du jeweils die Vor- und Nachteile aufgelistet zu meinen Kriteriumspunkten. Wenn du dir eine solche Denkensart angewöhnst, findest du fast immer die richtige Unterkunft passend zu deiner Situation.
Natürlich wirst du auch so ab und zu einmal in der Scheiße landen, aber das gehört halt zu einem Fahrradabenteuer. Der nächste Tipp ist, stell dir eine gute Ausrüstung zusammen. Denn eine gute Ausrüstung kann dir die Reise stark erleichtern. Denn dein Gepäck ist schlussendlich dein alltäglicher Begleiter. Hast du also alles schön geordnet und die wichtigsten Sachen immer griffbereit, sollte es nie vorkommen, dass bei einem plötzlichen Regenschauer die Regenjacke ganz unten im Gepäck ist. Mir persönlich hat es auch geholfen, meine Packung 2-3 Mal zu erstellen und dann wieder auszupacken. Somit wusste ich zu Beginn der Reise genau, wo sich was befindet. Für längere Reisen empfehle ich, am Vorder- und am Hinterrad Taschen zu befestigen, also insgesamt 4 Stück. Für kürzere Reisen reicht es auch, 2 große Taschen am Hinterrad zu befestigen. Achte allerdings unbedingt darauf, dass deine Taschen wasserdicht sind. Zudem empfehle ich dir, die Kleidung zusätzlich in einen wasserfesten Sack zu stopfen, damit sie noch einmal geschützt sind. Weil das Schlimmste ist, wenn die Kleidung nass ist. Dann ist der Spaß vorbei. Was auch sehr praktisch ist, ist eine Lenkertasche. Dort hier kannst du deine Wertsachen verstauen und falls du einmal ins Einkaufszentrum gehst, kannst du die Tasche mit dir nehmen, mit all deinen Wertsachen drin und das Fahrrad draußen stehen lassen. Allgemein gilt, bevor du etwas kaufst, frage unbedingt deine Freunde und Familie, ob sie dir irgendetwas ausleihen können oder irgendetwas von diesen Fahrradutensilien besitzen. Denn kaufen kann man schnell. Aber wenn man schon für die Ausrüstung 1000 Franken ausgibt, fehlen einem 1000 Franken für die Fahrt. Deshalb habe ich so gemacht, dass ich die Taschen und auch das Fahrrad von jemandem ausgelehnt habe. Somit konnte ich ohne große finanzielle Aufwände bereits mit der Reise starten. Vor allem, wenn das deine erste Fahrradreise ist, lohnt sich dies wirklich. Denn du weißt ja noch nicht, ob es dir überhaupt gefallen wird. Und da gleich eine volle Ausrüstung zu kaufen, macht null Sinn. Die Erfahrung zeigt, dass die meisten Menschen zu viel Gepäck mitnehmen. Die Rechnung ist einfach. Je mehr Gepäck, desto mehr Gewicht, desto mehr Energie wird benötigt, desto weniger weit kommst du. Unverzichtlich ist bestimmt ein paar Ersatzkleider sowie Ersatzunterwäsche. Zudem sind genügend warme Kleider immer von Vorteilen. Ich empfehle euch auch, ein gutes, leichtes Zelt zu kaufen und nicht wie ich auf meiner ersten Fahrradreise ein Festivalzelt für 3 Personen mitzuschleppen. Da mein Handy mein Navigationsmittel war, war ich sehr dankbar um die Powerbank. Falls dich die gesamte Packliste interessiert, findest du diese auch im zusätzlichen Word-Dokument. Der nächste Tipp ist, weniger ist mehr. Denn zu Beginn habe ich mir selbst immer zu hohe Tagesziele gesetzt. Ich empfehle euch deshalb, zu Beginn eher weniger Kilometer einzuplanen, um euch an die neue Reiseart zu gewöhnen. Somit musst du auch nicht immer dein Ziel hinterherradeln und kannst es automatisch viel mehr genießen. Merke dir, dass bei einer Fahrradreise immer der Weg das Ziel ist. Du solltest also auch Zeit haben, einmal eine Pause einzulegen, wenn es dir irgendwo gefällt, oder auch mal einen kleinen Abstecher zu machen, um etwas genauer zu erkunden. Auf meiner Radtour um die Schweiz habe ich pro Tag ca. 60 bis 80 Kilometer zurückgelegt. Ich muss allerdings dazu auch sagen, dass die Routen immer sehr hügelig waren und oft viele Höhenmeter absolviert werden mussten. Auf meiner Radtour von Rotterdam nach Oslo war dies ganz anders. Die Strecke war meistens flach und somit konnte ich täglich zwischen 60 und 100 Kilometern zurücklegen. Die genauen Routen zu beiden Fahrradreisen findest du ebenfalls im Zusatzdokument. Der nächste Tipp wäre offizielle Fahrradwege nutzen, denn es ist nicht sehr attraktiv, den ganzen Tag auf der Hauptstraße zu fahren, weil dort hat es ständig viel Verkehr und somit musst du dich immer umdrehen, was sich mit der Zeit auf deinen Nacken auswirkt. Zu empfehlen ist, möglichst oft den offiziellen Fahrradrouten zu folgen, denn diese führen größtenteils über Nebenstraßen, dem Fluss entlang oder allgemein an schönen Orten vorbei. Denn stell dir vor, diese offiziellen Fahrradwege wurden von fahrradbegeisterten Menschen extra für dich erstellt. Du wirst also per Zufall kaum bessere Routen finden als die von den Einheimischen extra für dich zusammengestellten Routen. Ich selbst habe mich einige Male bewusst oder auch unbewusst von den Routen entfernt und ich kann euch sagen, es hat sich nie wirklich gelohnt. Ich landete immer irgendwo in der Scheiße und musste irgendwo oder in einer Sackgasse, musste wenden, verlor Zeit, Energie, Nerven, Wasser und alles weitere. Reist du in der Schweiz, findest du auf Schweiz Mobile alle
Fahrradrouten, die durch die Schweiz führen, mit sehr vielen Angaben zu ihnen. Der Link zu Mobile Schweiz habe ich euch auch in die Infobox gepackt. Falls du ins Ausland gehst, gibt es die App Komoot, welche relativ beliebt ist bei den Fahrradfahrern, weil man dort die Möglichkeit hat, die Karten als Offline-Map runterzuladen. Allerdings kostet das Weltpaket ca. 30 Franken und ist meiner Meinung nach nicht das Geld wert. Ich bevorzuge die länderspezifischen Fahrrad-Apps, wie zum Beispiel Elefruits und Fietsknop in den Niederlanden, welche kostenlos zur Verfügung stehen und sehr nützlich sind. Auch diese zwei Apps habe ich euch in der Infobox verlinkt. Wagt auch unbekannte oder fremde Leute kennenzulernen. Wage es, unbekannte oder fremde Leute kennenzulernen. Das ist ein Tipp von Jakob an alle Radfahrer, die vor ihrer ersten Radtour stehen. Es braucht doch ein wenig Mut, wildfremde Menschen anzusprechen, denn man weiß nie genau, wie sie reagieren werden. Doch die Erfahrung zeigte mir, dass die Menschen immer sehr offen und hilfsbereit sind. Dies war sowohl in der Schweiz sowie auch in Nordeuropa der Fall. Getrau dich also, mit dir unbekannten Menschen zu sprechen, denn jedes Gespräch ist eine Chance. So war auch ich sehr dankbar, dass ich Olmo, einen gleichaltrigen Italiener, vor dem Supermarkt angesprochen habe. Nach einem kurzen Gespräch realisierten wir beide, dass wir nach Oslo wollen. Und somit bestritten wir die letzten 2 Tage zusammen, was für mich ein perfekter Abschluss für die Fahrradreise war. Der nächste Tipp ist Warm Shower. Mein Motto für Radtouren. Für möglichst wenig Geld möglichst viel sehen. Und genau da kommt Warm Shower ins Spiel. Warm Shower ist eine Community von Radfahrern der ganzen Welt. Ziel ist es, sich gegenseitig zu unterstützen, um möglichst billig um die Welt radeln zu können. Gegen eine einmalige Gebühr von $30 kann man die Plattform nutzen. Du kannst sofort nach Schlafgelegenheiten in deiner Nähe suchen und die Leute auch direkt anschreiben. Mit etwas Glück haben sie Zeit und Lust, dich für eine Nacht aufzunehmen. Ich habe selbst über 20 Mal in sogenannten Warm Showers übernachtet und somit über 1000 Franken gespart. Meistens erhielt ich ein eigenes Zimmer, Möglichkeit warm zu duschen, deshalb heißt es übrigens auch Warm Shower, ein Nachtessen und ein Frühstück offeriert und das alles kostenlos. Ist doch unglaublich, oder nicht? Oft gaben mir die erfahrenen Radfahrer auch noch Tipps für meine weitere Reise. Zukünftige Fahrradreisen könnte ich mir ohne Fahrrad sowieso nicht, aber ohne Warm Shower schlicht und einfach nicht mehr vorstellen. Den Link zu Warm Shower habe ich auch in die Infobox gepackt. Iss bevor du Hunger hast und trink bevor du Durst hast. Ja. Iss bevor du Hunger hast und trink bevor du Durst hast. Diesen Tipp gibt mir ein Bekannter mit auf den Weg, kurz vor meiner ersten Radreise. Als erstes dachte ich, das sei eine sehr überspitzte Aussage. Doch meine Reisen haben mir gezeigt, dass es wichtig ist, vorauszudenken. Wenn du erst einen Brunnen mit Wasser aufsuchst, nachdem deine Wasserflasche bereits leer ist, wirst du früher oder später einmal leiden. Fülle deine Wasserflaschen bei jeder Gelegenheit auf, denn du weißt nie, wann die nächste Gelegenheit dazu kommt. Fährst du lange Strecken durch die Natur, ist es auch ratsam, ein paar Snacks dabei zu haben. Besonders ein sehr zuckriger Snack kann viel Energie geben, wenn du dich einmal schwach fühlst oder du merkst, dass es dir schwindelig wird. Ich selbst habe immer ein Pack Dextro Energy Traubenzucker dabei, das ich mir bei extremen Anstrengungen einwerfe. So, kommen wir nun zum letzten Tipp und der ist: sei neugierig. Hast du dich denn schon einmal gefragt, was hinter den Bergen kommt? Oder ob man in Holland mehr kifft, weil es dort legal ist? All diese Fragen können einen Anreiz in dir auslösen, eine solche Reise zu unternehmen. Reise also immer los mit dem Ziel, etwas Neues zu lernen. Auf einer Reise lernst du nicht nur die Landschaft und die Leute besser kennen, sondern auch dich selbst. Denn was sind eigentlich deine Grenzen? Und bist du überhaupt noch in der Lage, deine Komfortzone zu verlassen? All das findest du heraus, wenn du dich für einige Zeit mit dir selbst beschäftigst. Du erkennst schnell einmal deine Stärken und Schwächen und du wirst automatisch zu Fehlern gezwungen. Doch aus diesen Fehlern wirst du mehr lernen, als du dir jemals vorstellen kannst. Zudem hast du das Glück, dass dein vielleicht noch sehr naives Weltbild, welches geprägt ist von überspitzten Aussagen von Freunden und Familie oder den angsteinflößenden Medienberichten oder den Fake Social Media Posts, dass genau dieses Weltbild komplett verändert wird. Du erhältst neue Eindrücke und vor allem siehst du die Realität. Dein Wissen wird zu 100% real und das merkt man bei jedem Wort, das aus deinem Munde kommt.
So, liebe Sportsfreunde, das war's dann auch schon mit den Tipps. Falls du dir überlegst, in nächster Zeit eine Fahrradtour zu machen, schau unbedingt noch bei dem Zusatzdokument vorbei, welches in der Infobox verlinkt ist, denn ich bin überzeugt, dort wirst du noch die eine oder andere Inspiration finden. Ansonsten war's mit dem Video, merci fürs Schauen, ciao ciao. Dann bleib auf jeden Fall dran.